Herzlich Willkommen im Weingut Bosch in Ilbesheim, im südlichen Teil der Pfalz. Wir bewirtschaften hier in Ilbesheim eine Umgebung in wunderbaren Weinbergslagen, 20 Hektar Weinberge. Wir haben von den Klassikern Riesling, Weißburgunder, Grauburgunder, Chardonnay bis hin zum Dornfelder, Cabernet Sauvignon, Merlot. Neben unseren Weinen präsentieren wir auch eigene Destillade, die wir hier im Weingut herstellen. Und herzlich eingeladen sind Sie natürlich auch in unseren Gästezimmern und unseren Ferienwohnungen, die sich hier optimal zur Erholung und zum Genießen der Landschaft anbieten. Kommen Sie nach Ilbesheim und genießen Sie den mediterranen Flair. Untertitelung des ZDF für funk, 2017